Das Bioland Hofgut Geißbühl bei Reutlingen zeigte sich am Freitag von seiner weihnachtlichen Seite. Als Adventshof verziert gab es hausgemachten Punsch, Grillwurst, Suppe und Glühwein. Außerdem konnten sich die Besucher vor dem Lagerfeuer wärmen. Auch die tierischen Bewohner des Bioland Gasthofes standen für die Besucher bereit. Im Stall des Hofes konnten die jungen Besucher Weihnachtsgeschichten lauschen und den Nachmittag genießen.